Wann habe ich einen Schritt ins Ungewisse getan? Wann bin ich weiter oder losgegangen, obwohl ich den Weg nicht sehen konnte oder befürchtete, ins Leere zu treten? Wann hat sich dieser Mut gelohnt? Ich setzte den Fuß in die Luft und sie trug. Ich setzte den Fuß in die Luft und sie trug. Das sind Worte der Dichterin Hilde Domin. Vermutlich haben die wenigsten von uns Übung darin, den Fuß in die Luft zu setzen. Ganz im Gegenteil. Ein Leben lang sind wir wohl eher darum bemüht, festen Boden unter den Füßen zu behalten. Schwankende Schiffsböden, Treibsand oder Glatteis haben kein gutes Image im Leben, weil sie unseren festen Stand gefährden. Dabei wissen und ahnen wir, den gibt es nicht immer im Leben, den festen Stand. Gerade nicht an seinem Ende. Wohin führt uns also dann dieser letzte Schritt? Machen wir ihn und stürzen ins Haltlose? Oder machen wir tatsächlich die Erfahrung von Hilde Domin, wenn sie schreibt, ich setzte den Fuß in die Luft und sie trug? Dazu die heutige Seelenkost zum Ewigkeitssonntag. Und das im besten Sinne des Wortes als Luftnummer. Die dänische Kirche von Transkirke in Westjütland ist direkt an die Klippe gebaut. Keine 200 Meter ist sie vom Wasser entfernt. Und wenn man aus der Kirchentür ins Freie tritt, dann schaut man direkt auf die Nordsee. Und wenn man Glück hat, dann sieht man im sonnigen Abendlicht das tausendfach glitzernde Meer. Ich finde, das ist ein starkes Hoffnungsbild dafür, wenn Menschen durch die letzte Tür in ihrem Leben gehen. Sie fallen nicht ins Dunkle und Leere. Im Gegenteil, sie gehen ins Weite. Das Bekannte ihres Lebens, die festen Konturen eines Lebens lösen sich auf, wie die Küste ins Meer übergeht. Wenn man das Land verlässt und sich hinaus aufs Meer wagt, mit dem Schiff und sich den Wogen des Meeres anvertraut, dann hat das meistens so zwei Seiten. Einerseits ist es aufregend, eine neue Erfahrung, und andererseits ist es beängstigend. Man verliert den Halt. Man verliert die Kontrolle. In vielen Kirchen an der Küste hängt meist direkt in der Mitte des Raumes ein Segelschiff. Als sollte damit gesagt werden, unser Leben ist eine Reise, die auf einen weiten Horizont zugeht an ihrem Ende. Aber wenn man so die letzten Segel setzt am Ende des Lebens, dann braucht es dafür Vertrauen. Vertrauen in Gott. Und es gibt einen Satz im Buch des Propheten Jesaja, der solches Vertrauen schenken kann. Dort heißt es, denn meine Gedanken sind nicht eure Gedanken, und eure Wege sind nicht meine Wege, spricht der Herr. Sondern so viel der Himmel höher ist als die Erde, so sind auch meine Wege höher als eure Wege und meine Gedanken als eure Gedanken. Für mich sind diese Worte wie ein Horizont, den Gott weit aufspannt, und meinen begrenzten Horizont, ja, meine mich begrenzenden Ängste überschreitet. Gerade am Ende eines Lebens ist der Mensch genau das. Klein, eng, ängstlich. Es ist die dunkle Erde des Leids und des Schmerzes, die ihn bedrängt. Und dann finde ich es tröstlich zu wissen, dass eine kleine Bewegung genügt, um den Himmel zu sehen. Den Kopf zu heben, nach oben zu schauen zum Himmel, der so viel weiterreicht. Ja, im besten Sinne des Wortes, zum Hans Gucke in die Luft zu werden. Den Fuß in die Luft zu setzen und zu spüren, sie trägt dich. Vielleicht ist das so wie bei einem Kind, das sich im Schwimmbad ängstlich an die Leiter festklammert. Erst wenn es den Mut und das Vertrauen findet, sich dem Wasser anzuvertrauen, dann wird es spüren, ja, das Unbekannte, das Furchteinflößende, es trägt, es hält mich.
Das ist die christliche Hoffnung, die zum Horizont und darüber hinaus führt. Ich schreite durch ein großes Tor. Ja, ich setze einen Schritt in die Luft und sie trägt. Weil da Gott ist, weil da Liebe ist und der mich am Ende in eine Weite führt, von der mir schon heute der Himmel erzählt. Nicht leer, einsam und farblos ist diese Weite, sondern gefüllt von Gottes Gegenwart und seiner Liebe, die in allen Farben erstrahlt. Ein leuchtendes Schweigen, das uns zu guter Letzt Frieden schenkt. Am Ende dieser Seelenkost möchte ich euch noch Worte des Dichters Josef von Eichendorff mitgeben. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Felder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus.